Ich weiss nicht, vielleicht geht es ja auch manchmal so, dass ihr, wenn ihr die Zeitung aufschlägt oder so das News-App durchscrollt, dass dann plötzlich so ein mulmiges Gefühl im Bauch auch kommt. Manchmal ist es fast erschreckend, wie viel das da passiert. In grossen, fetten Buchstaben springen einem dort so reisserische Schlagzeilen an und fast im Stundentakt kommt Neues dazu. Sachen, die passieren auf dieser Welt. In dieser Serie, die wir kurz nach der Sommerferien hatten, über das Gebet, haben wir ein Zitat von einem bekannten Schweizer Theologen, der so gelebt hat, Anfang vom letzten Jahrhundert, also so rund um die Zeit von diesen grossen Weltkriegen umeinander gehört. Wo es heisst, wie man beten soll, das steht in der Bibel. Aber was man beten soll, das steht in der Zeitung oder eben heute im App drin. Und wenn ich in die Zeitung hineingeschaut habe, vor allem in den letzten paar Wochen und Monaten, dann ist ja so einiges drin gestanden. Weltbewegende Ereignisse, Sachen, die es seit in unserem Kreis, in dem westlichen Teil der Welt, seit Jahrzehnten nicht mehr in dieser Art und Weise gegeben hat. Globale Ereignisse wie eine Pandemie, die uns beschäftigt hat. Ein Angriffskrieg in Europa, wie wir das seit Jahrzehnten nicht mehr gekannt haben. Oder wir lesen dann vielleicht die grossen Buchstaben von der Nahrungsmittelknappheit, die zu Hungersnot führen kann. Von Energiekrisen mit der Frage, lange es echt für den Winter? Mögen wir durch mit dieser Art und Weise? Und mit dem Appell, dass man doch gefälligst bitte sparen sollte. Klimaerwärmung, gerade im Sommer ein Riesenthema, das eine Dürre ausgelöst hat und verheerende Waldbrände, auch da bei uns in Europa, auch in dieser westlichen Welt, solange auf der Erfolgswelle geritten war. Wir leben in herausfordernden Zeiten, unbestritten. Die Zeiten, wo wir drin stehen, sind Zeiten, die uns einiges abverlangen. Als Menschen, als Gesellschaft, in unserem Miteinander drin. Und herausfordernd sind Zeiten auch schon zur Zeit von Daniel. Und wir haben in der Predigt letzte Woche gehört, wie der Daniel in dieser Fremde gelebt hat, zusammen mit seinen Freunden, zusammen mit einem Teil von dem Volk von Gott, das verschleppt worden ist aus seiner Heimat. Und der Matt Gremlich hat uns mitgenommen in dieser Predigt hinein, in der Balanceakt auf dieser Slackline, wenn ihr euch mögt erinnern, zwischen diesen zwei Sachen, die zehren an uns. Auf der einen Seite Abschottung, Rückzug und auf der anderen Seite Anpassung in die Bedeutungslosigkeit. Und so haben wir vieles daraus heraussehen aus dieser Geschichte von Daniel, aus dieser Predigt heraus, wie wir in diesem Spannungsfeld hineinstehen. Und wir gehen durch das Buch Daniel, durch die verschiedenen Teile. Und heute Morgen kann ich euch sagen, es geht durch einen spannenden Teil, ein bisschen einen komischen Teil, ganz ehrlich gesagt. Weil das, was auch im Buch Daniel ist, ein grösserer Teil drin, sind nämlich so Träume und Visionen. Und als ich die nochmal so gelesen habe, mit denen beschäftigt, habe ich gedacht, jetzt weiss ich, wo die Inspiration herkommt für all diese Fantasy-Romane und Fantasy-Geschichten nicht. Vielleicht habt ihr euch auch manchmal gedacht, wir sind so Leute wie ein Tolkien auf die Idee gekommen mit Herr der Ringe, oder? Da denkst du, das ist ja crazy. Und dann liest du im Buch Daniel und ich kann euch sagen, es steht dem in nichts nach. Es gibt Visionen da drin von Tieren, die komisch aussehen, gefürchtig sind. Es gibt Visionen von Schafböcken und Ziegenböcken, von Königreichen, die aufeinander losgehen, von Steinen, die losgetreten werden, von Statuen, die zerstört werden. Vieles. Und um euch da ein bisschen mitzunehmen in die Atmosphäre hinein, lese ich euch so einen Ausschnitt aus dem Kapitel 7, aus einer von diesen Visionen. Natürlich ein bisschen dramatisch inszeniert. Ich, Daniel, sah in meiner nächtlichen Vision, wie aus allen 4 Himmelsrichtungen ein starker Wind kam und das Meer aufwühlte. 4 große Tiere stiegen aus dem Wasser empor. Sie waren alle verschieden. Das erste sah aus wie ein Löwe. Es hatte jedoch Adlerflügel. Während ich es betrachtete, wurden ihm plötzlich die Flügel abgerissen. Es wurde aufgerichtet, wie ein Mensch auf 2 Füße gestellt. Dann bekam es das Herz eines Menschen. Das zweite Tier sah aus wie ein Bär und hatte sich mit einer Seite aufgerichtet. Zwischen den Zähnen hielt es 3 Rippenknochen fest. Man rief ihm zu: Los,
steh auf und friss viel Fleisch. Dann sah ich das nächste Tier erscheinen. Es glich einem Leoparden, hatte aber 4 Vogelflügel auf dem Rücken und 4 Köpfe. Ihm wurde große Macht gegeben. Zuletzt sah ich in der Vision ein 4. Tier. Sein Anblick war grauenerregend und es strotzte vor Kraft. Was es mit seinen gewaltigen Zähnen aus Eisen nicht zermalmte und herunterschlang, das zertrat es mit den Füßen. Von den anderen Tieren unterschied es sich völlig. Es hatte 10 Hörner. Als ich die Hörner genauer betrachtete, sah ich ein weiteres kleines Horn zwischen ihnen hervorwachsen. 3 Hörner wurden herausgerissen, um ihm Platz zu machen. Ich bemerkte, dass dieses Horn Menschenaugen besaß und ein Maul, das große Reden schwang. Wenn wir diese Visionen lesen in dem Buch von Daniel, vor allem mit Blick auf aktuelle Weltereignisse, dann können wir schnell dazu verleitet werden, dass wir da drin so Zeichen vom Untergang der Welt sehen. Und wenn ich mit Leuten ins Gespräch komme, auch über aktuelle Ereignisse, über das, was alles da abgeht, dann gibt es ein Wort, das fast unvermeidlich immer und immer wieder aufkommt. Der Begriff Endzeit. Es scheint ein bisschen so, wenn man all die Schlagzeilen im Hinterkopf hat, als würde es mit unserer Welt endgültig am Untergang zugehen. Aber ist das wirklich so? Und ist es nicht schon zur Zeit von Daniel so gewesen? Versuchen wir uns mal hineinzuversetzen in die Lage. Das Volk Israel ist aus seinem eigenen Land durch einen Krieg vertrieben worden. Menschen sind deportiert worden, als Kriegsgefangene weggeführt worden in ein fremdes Reich. Der Daniel und seine Freunde haben eine fremde Sprache, eine fremde Kultur, neue Namen bekommen, sind integriert worden mit ein bisschen Nachdruck in eine neue Kultur. Und wenn man herumgeschaut hat, hat man gesehen, die Entweihung vom Tempel, die Zerstörung vom Tempel, Leid, Gewalt und Tod. Oder wie war es vielleicht für Christen 70 nach Christus, die ersten Christen zur Zeit, dort im 1. Jahrhundert, wo die römischen Kaiser gewütet haben, wo 70 nach Christus das Jerusalem eingenommen und am Erdboden gleich gemacht worden ist. Und wir lesen von Geschichtsschreibern aus der damaligen Zeit, wie Josephus, Flavius, dass das alles beschrieben wird mit richtig apokalyptischer Sprache. Die römischen Kaiser haben sich als Götter verehren lassen, haben Christen erbarmungslos verfolgt. Man liest sogar davon, dass der Nero sie als Fackeln in seinem Garten aufgestellt und verbrennen lassen hat. Oder für die Leute im Mittelalter, wo die Pest grasiert hat, um sich gegangen ist. Wie hat man gesagt? Der schwarze Tod. Die ungerechten weltlichen und geistlichen Verantwortungsträger, die auf sich selber geschaut haben, sich selber bereichert haben und andere unterdrückt haben, sie verfolgt haben und auf dem Scheiterhaufen verbrannt haben. Oder zur Zeit vom Zweiten Weltkrieg. Nachdem er den Ersten Weltkrieg hinter sich hatte, haben wir miterleben, wie die spanische Grippe Tausende von Menschenleben hinweggerafft hat, über den Kontinent gefegt ist. Nur dann, um mitzuerleben müssen, wie es in einen weiteren Krieg hineingegipfelt ist, wo fast mit unvergleichlicher Art und Weise Leid, Zerstörung und Tod, Gewalt und Unterdrückung gebracht hat auf die Welt. Endzeit. Und wir lesen miteinander einen Text aus der Apostelgeschichte, aus einer Predigt raus, die erste Pfingstpredigt, die der Petrus hatte, wo er dann sagt, und es fängt da an mit dem, dass die Leute sich gewundert haben, warum die alle so komisch sich benommen haben, der Heilige Geist auf sie gekommen ist, und er sagt, nein, was hier geschieht, ist nichts anderes als die Erfüllung dessen, was Gott durch den Propheten Joel angekündigt hat. Am Ende der Zeit oder in der Endzeit oder in dem Äon, wo wir sind, so sagt Gott, werde ich meinen Geist über alle Menschen ausgießen. Wir glauben, dass wir in der Endzeit stehen. In der Endzeit aber nicht erst seit letzter oder vorletzter oder vor 3 Jahren, sondern seit 2000 Jahren. Wir sind der Überzeugung, dass Endzeit der Zeitabschnitt in der Geschichte zwischen dem ersten Kommen von Jesus an dieser ersten Weihnacht beschreibt. Dem Kommen von Jesus, der die Weltgeschichte für immer verändert hat.
Wenn man nach unserer Zeitrechnung in 2 Hälften geteilt hat, so gibt es eine Zeit vor Christus und eine Zeit nach Christus. Also das Endzeit dort angefangen hat, wo Jesus auf die Welt gekommen ist und gesagt hat, mein Reich ist da, es bricht an. Bis zu dem Zeitpunkt, wo Jesus wiederkommen wird. Wir wissen nicht, wann. Jesus sagt, niemandem ist es gegeben, nicht einmal ich selber weiss es, wann es der Zeitpunkt ist, wenn Jesus wird wiederkommen. Und all das, was jetzt so angefangen hat, wo schattenhaft da ist, wo das Stück da ist, in seine Vollendung finden wird, mit dem neuen Himmel und dieser neuen Erde, die in der Offenbarung beschrieben steht. Für uns sind die Visionen von Daniel sogenannte apokalyptische Texte. Das heisst, sie sind in einer Art und Weise gestaltet wie einige andere Sachen in der Bibel, aber auch außerhalb der Bibel Texte. Es ist wie eine eigene Stilform, eine Literaturgattung. Wir sehen so apokalyptische Texte bei den Propheten vor allem, im Alten Testament, beim Hesekiel, beim Jeremia, beim Jesaja, aber sicher auch sehr, sehr bekannt in der Offenbarung am Ende vom Neuen Testament. Es sind Texte, die strotzen vor symbolischer Sprache. Symbolische Sprache, die kennen wir alle, die benutzen wir. So würde niemand von uns sagen, dass er tatsächlich Schmetterlinge im Bauch hat, wo er seine Liebe vom Leben kennengelernt hat, oder? Stellt euch das mal vor. Es ist Bildersprache, die versucht, Sachen in Worte zu fassen, wo man selber sonst vielleicht schwer beschreiben kann, mit anderer Art und Weise. Also die Bildersprache, vor allem in dieser apokalyptischen Texten bedient sich oft so Symbol. In diesen biblischen Texten sehr oft biblische Symbole. Zum Beispiel aus dieser Geschichte vom Garten Eden, aus den Genesis-Stories, die wir dort haben. Oder aus anderen Teilen der Bibel, wo, wenn man genau anhört und genau anschaut, plötzlich merkt, die Begrifflichkeiten, die wiederholen sich und wiederholen sich wieder. Da werden Sachen beschrieben. Tiere haben wir doch schon mal gehabt. Tiere sind geschaffen worden. Das ist die Rolle vom Mensch zum Tier. Also symbolische Sprache, wo sich biblische Bilder bedient. Und Apokalypse im Griechischen heisst Enthüllung. Und wir glauben, das Ziel dieser Texten ist, uns wie, wenn der Vorhang aufgetan wird, einen Blick zu geben, wo wir etwas enthüllt, eine andere Sichtweise auf Ereignisse, die wir erleben, in der jetzigen Zeit oder in der Geschichte, können freizulegen. Darum beschreiben die apokalyptischen Visionen und Texte oft auch wie so einen Blick in die unsichtbare Welt, in die Welt, wo Gott drin ist, in die Welt, wo die übernatürliche Welt, die Welt von diesen übernatürlichen Mächten auch da drin ist. So gibt es uns wie einen neuen Blick auf die Themen, eine neue Sicht. Für uns sind Visionen von Daniel nicht ein Endzeitfahrplan, wo einzelne Schritte auf dem Weg zum Untergang beschreibt. So fest, dass manchmal Leute sogar exakte Zeitpläne daraus abgeleitet haben, wo leider die allermeisten, oder zum Glück, wie man es sieht, in der Vergangenheit sich als falsche Tatsachen herausgestellt haben. Das ist kein Endzeitfahrplan, sondern es sind Botschaften von der Hoffnung und vom Zuspruch für Menschen in schwierigen Umständen. Es ist eine Botschaft vom Zuspruch, wo Gott möchte den Menschen die Augen öffnen für eine andere Dimension, eine andere Sichtweise auf die Realität, als sie es im Moment haben. Um sie ermutigen, um ihnen zusprechen, dass sie standhaft bleiben, dass sie nicht aufgeben, sondern dranbleiben, dass sie an Gott festhalten, auch wenn vielleicht die Umstände im Moment dunkel und schwierig und leidvoll mögen sein. Zuallererst für die Menschen zur Zeit von Daniel, dann aber auch für die Menschen zur Zeit 70 nach Christus, im Mittelalter, während dem Zweiten Weltkrieg oder heute inmitten von Leid und Schwierigkeiten. Stellen wir uns einmal vor, wie schwierig das wäre, für all die Menschen, die so viel durchgemacht haben, die manchmal mit Mühe und Not an dem Glauben festgehalten haben, die ihr Leben gern als Märtyrer, wenn wir ihnen würden sagen, das sind lässige Texte, aber die machen im Fall dann erst 2000 Jahre später Sinn. Also für dich heisst das leider nicht, 4 Kapitel, 10 Kapitel, 20 Kapitel in der Bibel, musst du einfach durchblättern, das kommt dann erst am Ende der Zeit. Nein, für uns sind das Botschaften vom Zuspruch, von der Hoffnung für Menschen zu allen Zeiten. Zuallererst an die, was zuerst geschrieben worden ist, und über das aus an alle von uns. Und so stellt sich also die grosse Frage, wie finden wir denn jetzt Hoffnung in diesen Texten? Ich meine, es mutet uns einiges zu, die Symbolsprache. Im Buch Daniel erscheinen zum Glück für uns immer wieder so Engel, die am Daniel helfen, einen Sinn zu sehen oder eine Bedeutung zu finden in diesen symbolischen, manchmal auch recht
kuriosen, komischen Stories, die er da sieht. Also sie helfen ihm, diese Ereignisse zu deuten und ich glaube, wir können einiges daraus herausnehmen. Wenn man diese Geschichten parallel hebelt, dann fallen ein paar Sachen auf, die sie alle gemeinsam haben. Und ich würde jetzt mal behaupten, sie alle handeln davon, von weltlichen Herrschern, die Macht ausüben. Oftmals negativ beschrieben. Also weltliche Herrscher, die ihre Stellung, ihren Einfluss, ihre Position, die sie haben, missbrauchen und mit Gewalt, mit Unterdrückung, mit Zerstörung, mit Entfremdung dazu Menschen versuchen zu bringen, dass sie und ihren Status und ihren Einfluss sich weiter ausbreiten tut. Manchmal ist es militärische Kraft, militärische Mittel, manchmal auf wirtschaftliche Art und Weise, manchmal auf andere Art und Weise, wie Repression ausgeübt wird. Und so beschreiben sie eigentlich allesamt also weltliche Herrscher und Machtsysteme, wo die Menschen in Leid hineinführen, in Not hineinführen, in Unterdrückung hineinführen. Und oftmals ist für die Menschen, die mitten in dem hineinstehen, wirkt es so, als wäre die Macht von dem Dunklen, von dem Bösen unbegrenzt. Als hätte es nie ein Ende. Versucht euch mal hineinzuversetzen in die Geschichte von Daniel, wo über Jahrzehnte hinweg, oder wir begegnen ihm zuerst am Anfang vom Buch als junger Mann, vielleicht als Bub, und später dann, viele Könige später, begegnen wir ihm wieder als alter Mann. Und während seiner ganzen Lebenstour, während dieser ganzen Zeit, diesen 80, 90 Jahren, die er gelebt hat er viel Leid, viel Ungerechtigkeit, viel Schwieriges müssen erdulden. Wie ist es ihm gegangen? Wie oft hat er sich gefragt, Gott, wo bist du? Wie oft hat er vielleicht ausgeschrien in seinen Gebetszeiten und gesagt, Herr, hilf. Wie oft hat er sich gefragt, wann wird das Leid und das Chaos endlich ein Ende nehmen? Vielleicht geht es uns manchmal heute auch so, dass wir durch die Zeitung durchlesen, durch die News-App durchscrollen und uns manchmal fragen, Gott, wo bist du? Wo bist du in all dem Leid hinein? Tausende von Leuten, die verhungern. Tausende von Leuten, die unschuldig, unnütz einfach sterben. Schicksalsschläge, Katastrophen, Leid und Zerstörung. Und man fragt sich, hat das ein Ende? Gibt es Grenzen fürs Leid? Entgleitet die Weltgeschichte jeglicher Kontrolle? Rettert sie einfach so vor sich an, häuft sie sich an und endet sie irgendwann irgendwo einfach unweigerlich im Kollaps von diesen Systemen? Wenn wir die Geschichten, die Visionen vom Buch Daniel lesen, kommen wir andere Perspektiven über. Eine enthüllte, eben im Sinn von dieser Apokalypse, enthüllte Sicht, wo wir tiefer sehen, wo wir weiter sehen, hinter die momentane Situation hindern. Und wir sehen, dass die Welt nicht einfach planlos im Chaos versinkt. Nein, immer und immer wieder. Manchmal in der dunkelsten Stunde scheint ein helles Licht auf. Von diesen Menschen dort zumal, diesen Menschen im Verlauf der letzten 2000 Jahre und uns will zurufen, es gibt da Hoffnung. Es gibt einen Ort, wo man sich heben kann. Es gibt inmitten von dem schier ungrenzenlosen Chaos, von dieser Dunkelheit, von dieser Not eine Hoffnung auf den Gott. Und wir lesen im Daniel Kapitel 2, Vers 21, er, da ist Gott angesprochen, ist der Herr der Zeit und bestimmt, was wann geschieht. Er setzt Könige ab und überlässt anderen ihren Thron. Den Weisen schenkt er ihre Weisheit und den Verständigen ihren Verstand. Und wir haben das Privileg, zurückzuschauen auf 2000 Jahre und zu sehen, wie sich das bewahrheitet hat. Zur Zeit von Daniel, wie Gott dem Leid Grenzen gesetzt hat. Wie Königreich, wo man das Gefühl hat, die nehmen nie ein Ende. Trotzdem vergangen sind und neu gekommen sind. Wir sehen, wie Gott den Menschen die Verantwortung überlässt zur Gestaltung der Welt. Wenn er es zulässt, dass Menschen die Freiheit manchmal missbrauchen und Leid und Zerstörung und Tod und Gewalt bringen. Wir sehen aber immer und immer wieder auch, wie Gott Grenzen setzt und sagt, bis dahin und nicht weiter. Oder im Kapitel 4, Vers 22, der höchste Gott ist Herr über alle Königreiche der Welt. Er vertraut die Herrschaft an, wem er will. Wir haben zum Anfang der Predigt schon von dem Karl Barth gehört, Theologe zur Zeit vom Zweiten Weltkrieg, Teil vom Widerstand auch gegen das Dritte Reich, gegen das Nazireich. Und er hat Folgendes gesagt: Ja, die Welt ist dunkel. Nur ja, nicht die Ohren hängen lassen.
Nie, denn es wird regiert. Nicht nur in Moskau oder in Washington oder in Peking, sondern hier auf Erden, aber von ganz oben, vom Himmel her. Wie tröstend, wie hoffnungsspendend ist doch die Tatsache, dass Gott das Weltgeschehen unter Kontrolle hat. Und dass dann, wenn es manchmal scheint, das gibt es kein Ende von dieser Grausamkeit. Unsere Hoffnung und unser Vertrauen in den Gott ist der höchste Gott. Der über allem steht, der alles im Griff hat. Er, der die Könige einsetzt. Er, der regiert. Und auch wenn wir manchmal das Gefühl haben, dass Leid grenzenlos ist, gibt es dahinter einen Gott, der auch da irgendwann einen Schlussstrich zieht und sagt, bis dahin und nicht weiter. Wir verstehen es nicht. Wir können es selber nicht erfassen. Wir können es selber nicht bestimmen oder verstehen, warum die Grenzen manchmal so endlos weit sind. Aber Gott setzt Grenzen. Er regiert. Mitten in der Dunkelheit von aktuellen Ereignissen, mitten in der Dunkelheit von Lebensumständen, wo Menschen wie Daniel und seine Freunde, Menschen im Verlauf der Geschichte oder wir heute uns drinnen befinden, mitten in dieser Dunkelheit strahlt ein helles Licht, wie die Bibel uns sagt. In der Dunkelheit strahlt ein helles Licht auf. Es ist das Licht, das die Stadt auf dem Berg mit Leben erfüllt. Es ist das Licht, wo der Daniel schon darauf hinzeigt oder hingewiesen wird in diesen Visionen drinnen. Das Licht, das stärker ist als alle Finsternis. Das Licht, das schlussendlich alle Dunkelheit einmal wird überwinden. Das Licht, das die Hoffnung ist für alle Menschen. Wir lesen in dieser Geschichte von Daniel, in diesen Visionen, von dem Stein, der ins Rollen gekommen ist. Oder von dem Menschensohn. Das sind Bilder, wo später Jesus selber auf sich gedeutet hat und gesagt hat, ich bin das. Ich bin der Eckstein, wo die Bauleute fortgeschossen haben, aber auf mir wird das neue Königreich aufgebaut. Das göttliche Reich, das so anders ist als alle weltlichen Reiche. Und ich bin der Menschensohn, wie Jesus von sich selber sagt. Der Menschensohn, der gekommen ist, zum Rettung zu bringen. Und zwar für alle. Und so zeigen die Geschichten mitten in all dem, was ich selber ehrlich gesagt auch nicht wirklich verstehe. Mitten in all dieser symbolischen Sprache, wo man manchmal sich denkt, leck, wo bin ich da gelandet? Mitten drinnen leuchtet ein helles Licht auf den Jesus hinweist. Der König der Könige und der Herr der Herren. So lesen wir miteinander im Daniel 44 und 45. Noch während diese Könige an der Macht sind, wird der Gott des Himmels ein Reich aufbauen, das niemals zugrunde geht. Keinem anderen Volk wird er jemals die Herrschaft übertragen. Ja, es bringt alle anderen Reiche zum Verschwinden und wird selbst für immer fortbestehen. Das, mein König, war der Stein, der ohne menschliches Zutun vom Berg losbrach und die Statue aus Ton, Eisen, Bronze und Silber und Gold zertrümmerte. Mitten in der Dunkelheit hinein wird der Stein lostreten in dieser Vision, wo ein neues Reich bringt. Ein Reich, das für immer Bestand hat. Ein Reich, das total anders funktioniert. Nicht mit Leid, nicht mit Unterdrückung, nicht mit Zerstörung, sondern mit Hingabe, mit Liebe, mit Barmherzigkeit und mit Gnade. Es ist der Jesus, der der König von dem neuen Königreich ist, der die Menschen einlädt und sagt, kommt zu mir. Kommt in das Licht und lasst euch die Hoffnung nicht nehmen, mitten in diesen dunklen Situationen drin. Der Jesus, der uns zuruft, ihr solltet Träger von dem Licht sein, Träger von dieser Hoffnung sein, inmitten von einer dunklen Welt. Und dann, wenn außenrum alles zu zerbrechen scheint, dann ruft Gott uns Christen zu und sagt, ihr solltet stehen wie Fackeln, stehen wie Leuchttürme, mitten in dieser Dunkelheit und Botschafter sein von dieser Hoffnung. Weil ihr den König von dieser Hoffnung kennt. Weil ihr verbunden sind mit dem Licht, dem ewigen Licht, das stärker ist als alle Finsternis. Daniel 7, 13 bis 14. Doch ich sah noch mehr in meiner Vision. Mit den Wolken des Himmels kam einer, der aussah wie ein Menschensohn. Der Titel, den Jesus auf sich genommen hat, das ist er. Man führte ihn zu dem, der von Alters her ist, der Vater, Gott, wo ist. Und dieser verlieh ihm Macht, Ehre und königliche Würde. Die Menschen aller Länder, Völker und Sprachen dienten ihm. Für immer und ewig wird er herrschen. Sein Reich
wird niemals zerstört. Ich bin tief überzeugt, dass die Botschaft, die Gott uns möchte geben durch die apokalyptischen Texte, wie da im Daniel, wie auch in der Offenbarung, uns nicht sollten noch mehr in Bedrängnis und noch mehr in Angst und noch mehr in Unsicherheit bringen. Dass sie uns nicht sollten in die Abschottung treiben und sagen, jeder rette sich, wer kann, oder? Sondern dass sie uns Mut zusprechen sollten. Dass sie uns Trost sein in schwierigen Umständen. Dass du und ich, wenn wir durchscrollen durch die Zeitung durch, auch durchscrollen durch unser Bibel-App und lesen in dieser Bibel drin und sagen, es ist nur immer ein Teil der Wahrheit, das, was wir hier sehen. Ja, die Umstände sind finster. Ja, die Situationen sind zum Himmel schreiend. Und ja, es ist unverständlich, wieso, dass es so viel Leid und Zerstörung und Schwieriges auf unserer Welt muss geben. Aber es ist nur ein Teil der Realität. Weil dort, wo regiert wird, ist schlussendlich an einem anderen Ort. Und jeder Mensch und jeder weltliche Herrscher und jedes weltliche Machtsystem wird irgendwann ein Ende haben. Aber einer bleibt. Unser König Jesus. Das Licht in der Dunkelheit. Er hat das Reich, wo nie ein Ende findet. Er überdauert das all das. Er ist die Hoffnung in all diesen Situationen drin. So will ich uns Mut machen, dass wir die Bibel lesen und lesen und lesen und lesen. Dass wir sie aufsaugen, dass wir sie verinnerlichen, dass wir auch diese Texte reinnehmen in unser Herz und uns ermutigen lassen von diesen Visionen und sagen, es ist Hoffnung in der Dunkelheit. Ein Licht, das strahlt, wo wir uns daran fest orientieren und festheben und wo uns zuruft. Find immer wieder Kraft in diesem Glauben, um mitten in dieser Welt hineinzustehen. Nicht als einer, der noch mehr vom Untergang predigt. Nicht als einer oder eine, der noch mehr davon schreit und ruft, wie schlimm es alles ist und wie alles am Ende wird zugehen. Sondern als Menschen, die sagen, auch in der Dunkelheit gibt es ein Licht, gibt es Hoffnung, gibt es Zuversicht, die wir finden. Nicht, weil wir die Augen zumachen von der Realität, aber weil wir unsere Augen ausrichten auf den einen, der war, der ist und der bleibt. Und dass wir das ausbreiten in unserer Welt. Ich will beten. Ich danke dir für die Bibel. Sie begeistert mich, sie fasziniert mich. Und es erschlägt mich manchmal schier, wie tief und wie reich und wie weit das ist. Und ich danke dir für die Momente, wo sie zu mir redet, ganz persönlich. Wo sie uns in die Mitte hineinredet, auch als Kirche, und wo sie uns etwas zuruft. Und manchmal so anders stöhnt, so eine andere Melodie ist als die Melodie, die die Welt um uns herum spielt. Wo die Gesellschaft um uns herum trällert. Das ist keine Melodie vom Untergang. Es ist keine Melodie von der Hoffnungslosigkeit. Es ist keine Melodie von der Zerstörung und vom Leid und von der Dunkelheit. Sondern es ist eine Melodie vom Licht und von der Hoffnung und von der Zuversicht und vom Festhalten an dir, an dem verlässlichen Gott, der war und wo ist und wo bleibt. Und ich bitte dich für all die von uns, die das beklemmende Gefühl in ihrem Herzen kennen, die wissen, wie sich Dunkelheit anfühlt, die wissen, wie sich Hoffnungslosigkeit anfühlt, dass du, Heiliger Geist, ihnen hilfst, dass sie das Licht von der Hoffnung mögen sehen und mögen ergreifen mit ihren Herzen. Sie es mögen festhalten durch alle Umstände durch und nicht loslassen. Dass du ihnen Kraft gibst, dass du ihnen Geduld gibst, dass du ihnen Zuversicht bist inmitten von schwierigen Umständen. Du bist die Rettung. Du bist das Heil. Du bist das Licht. Du bist alles, Jesus. Amen.